Ich bin Atze, der Buschpirat, und heute wird mit Vater schweinisch gegrillt und getrunken. Ahoi Leute, ich bin hier beim Vater im Garten an seiner Grillstelle und wir werden heute einen richtig schönen Schweinehals grillen. Den gibt es am Spieß nach Dönerart. Dazu ein paar Bierchen und einen Wein schlürfen und einfach einen gemütlichen Abend verbringen. Und wir werden jetzt hier erstmal die Feuerstelle vorbereiten, noch ein paar Sachen herrichten und dann sehen wir uns gleich wieder. So Leute, wir haben jetzt hier das Feuer soweit am Laufen. Lagerfeuerstelle ist eingerichtet. Wir haben uns jetzt 3 Stöcke besorgt. Wir brauchen nämlich 2 Astgabeln und dann einen geraden Stock. Und das werden wir jetzt hier mal ein bisschen uns zurechtschnitzen. Wichtig ist nur, dass ihr frische Stöcke verwendet, weil wenn ihr Totholz dafür verwendet, dann kann es gut sein, dass euch die Stöcke dann abkuckeln. Und das wäre im Anbetracht des Fleisches eher ungünstig. Und nehmt aber Stöcke, frische Stöcke, am besten von der Haselnuss. Das ist kein Nutzholz, absolut wertlos und wächst auch ziemlich schnell. Und wir haben mal wieder was vergessen. Was denn? Ja. Bei der anstrengenden Arbeit. Trinken. Zum Wohl. Mhm. So, wir werden jetzt hier noch ein bisschen gemütlich weiterschnitzen, dann das ganze Konstrukt aufbauen und dann geht es schon ans Fleisch. So Leute, das Feuer brennt jetzt, die Äste sind soweit vorbereitet. Jetzt gehen wir mal hier Richtung Eingemachtes, was ich immer ganz gerne mache, wenn ich draußen bin. Und wenn man zum Beispiel kein Wasser zum Händewaschen dabei hat oder das Wasser auch andersweitig braucht. Ich habe mir so ein Desinfektionsmittel gekauft, so ein Gel, das einfach, wenn man mit Essen hantiert, einfach keine Bakterien an den Händen sind. Einfach ein bisschen einziehen lassen und gut ist. Was da noch an Dreck dran ist, ist gesund. So, wir haben zum einen Schweinefleisch.
Dann brauchen wir lecker Salz. Unseren Stock und das war's. So, dann schauen wir uns mal das Fleisch mal an. Wie gesagt, am besten Schweinehals nehmen, da schön Fett dran ist. Ansonsten wird das Fleisch etwas trocken. So. Also ich habe festgestellt, dass es am besten ist, wenn man das Fleisch einfach nur ganz leicht würzt. Einfach nur ein bisschen Salz, gar nicht andere Gewürze, die verbrennen nur. Einfach nur ganz leicht salzen, schön ein bisschen festdrücken. Wie ich einen Vater kenne, gibt es später noch ein bisschen Bier drüber. Auch sehr lecker. So, und das war's schon. Einfacher geht's nicht. Schweinehals, Salz, fertig. Stock. Achtet bei dem Stock am besten drauf, dass ihr so Astlöcher nicht zu gerade wegmacht, weil wenn ihr das Fleisch drauf schiebt und später dreht, dass es nicht durchdreht. So, die Spitze, die können wir noch ein bisschen schön spitz machen. So, dann geht's ans Aufspießen. Schön langsam gerade durchstecken. Jawohl! Jetzt sag mal, sieht das nicht total geil aus? So, das war's schon. Jetzt ab aufs Feuer damit. So, der Schweinehals, der brutzelt gerade total lecker über dem Feuer. Wir werden uns jetzt noch zur Vorspeise eine Dose gebackene Bohnen machen. Dazu gibt es hier einen leckeren Rotwein. Fadi, zum Wohl. Prost. Und wenn es dann an den leckeren Krustenanschnitt geht, dann werden wir uns dann wiedersehen. So Leute,
Jetzt schaut euch mal dieses herrliche Stück an. Und wir werden jetzt hier an der Seite, wo es so richtig schön kross ist, werden wir jetzt einfach ein paar schöne Scheiben runterschneiden. Wie beim Döner. Oh. Weil das Problem daran ist, dass das Fleisch mit der Zeit natürlich immer trockener wird. Aber für uns Neandertaler kein Problem. Hauptsache Fleisch. So, zack, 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 zack. So. Und wenn er so richtig schön käsig wieder aussieht, die Ecke nehmen wir noch mit, dann kommt das Ganze wieder auf den mistige Maden wieder auf den Grill. So, wir sind dann soweit durch für heute. Fleisch liegt da. Wir werden jetzt mal hier lecker essen. Die Bohnen schmecken auch hervorragend. Wir werden noch ein bisschen Bier, Wein trinken. Fleisch kommt jetzt wieder ganz normal drauf und dann gibt es die zweite, dritte, vierte Runde, bis dann der Spieß weg ist. Und ja, wie immer, wenn euch das Video gefallen hat, gebt einen Daumen nach oben, abonniert den Kanal und ich denke, wir sehen uns beim nächsten Video. Bis dann. Ciao. Ciao.